Noch sieht das Festgelände an der alten Fehrrampe in Schwein nicht nach der Beachparty aus, die hier an diesem Sonnabend ab 21 Uhr gefeiert wird. Aber das wird sich rechtzeitig ändern, verspricht der Veranstalter Kim Klinkenberg, der mit einem Trecker den Sand verschlichtet. 100 Kubikmeter Sand sollen hier verteilt werden, damit unter freiem Himmel echte Urlaubsgefühle entstehen können. Seit Januar planen der 31-jährige Kim Klinkenberg und der 30-jährige Schweinbohr Tim Gollensteder an dem Fest. Sollte die Party erfolgreich sein, wollen die Veranstalter sie im nächsten Jahr wiederholen. Dann vermutlich aber unter einem anderen Motto.